Mit anders. So, egal. Shooter ist am anderen Ort, aber ist nicht so wichtig. Wieso kann ich das nicht anlegen? Was wollte ich dir eigentlich verkaufen? Das. Das. Und das. Oh, die sehen gut aus. Ah, ich bin einfach zu wenig intelligent. Mir mangelt es an Intelligenz. Also, das verkaufen wir. 1,5. Oh, Merveil dwells in the 1,45. Caves beyond the wrecks, at the head of Siren's Cove. Leave her be, and we can only hope that she continues to return the favor. Rüstung 43, aber die gibt mir Geschicklichkeit. Also, das heißt, das kann ich verkaufen. Erhalte plus 1 Mana pro Tötung, das klingt gut, gell? Ja, genau, God sehr hasn't gut. Abandoned us. Dann nehme ich die Waffen mal weg. Und setze mir die in die Hand. Das wollte ich verkaufen, habe ich gesagt. Was ist mit dem? Ah, Rüstung 32, das wirst du nie erreichen. See you soon. Wirkungsangriff, Nahkampf, Schlag. Das mal so. Nein, halt, das war Bewegung gewesen da. Hä? Das einfach mal so. Und das so. Da wollte ich verkaufen, habe ich gesagt. Das verkaufe ich auch. Was habe ich da? Rüstung 20. Rüstung 60 tönt schon ein bisschen besser. Und dann komme ich noch Intelligenz über. Wow! Das tönt doch nach etwas wirklich Nützlichem. Vor allem, wenn es um Intelligenz geht. Ah, jetzt kann ich den sogar tragen. Geilomat! Super, machen wir gerade. Dann verkaufen wir nämlich das auch. Was habe ich da noch? Ein Schleifstein. Ja, kannst du einfach in die Kiste tun. Kommt in die Kiste. Ja. Okay. Und das Plattnerstück. Kannst du auch in die Kiste tun. Oh, in die Kiste. Ich nehme an, das grüne Teil soll ich nicht verkaufen. Nein, das kannst du gar nicht verkaufen. Das brauchen wir nachher. Aha. Gut. Aber wenn du jetzt so weit bist und der Judy sagt, er braucht noch ein bisschen Zeit, brauchst du noch ein bisschen Zeit? Nein. Okay, ja, dann gehen wir los, dann schauen wir es nachher an. Aber ich habe immer noch die grüne Laterne bei Das gehen wir mir. jetzt gerade abgeben. Gehen wir gerade abgeben. Wo gehen wir das abgeben? Ist Ship Graveyard. Das heisst, ich muss zum wieder Reporten. Echt, komm einfach wieder zu dir, das ist am einfachsten für mich. Genau. Jetzt müssen wir da wieder zu dem Fairgraves, der da unten ist. Die Map auftut, sieht man schon. Und da bin ich nicht ganz sicher, ob wir alle einzeln müssen abgeben oder alle gleichzeitig. Auf jeden Fall geht es nachher schnell ein bisschen ab. Was? Es geht nachher ab, das heisst, Warte schnell, bis alle da sind. Dann geht's. Alle abgeben, mit dem reden. My old. Misunderstand. Temptation may Mit Bestel sprechen für die Wart, hat das alle. I should take heed. Sucht einen anderen Weg zum Wald, reißt doch Löwenaugs Auge. Was? Mit wem muss ich reden? Na. Habe ich nicht. Aber es ist auf jeden Fall, der ist nicht mehr da und hat kein Fragezeichen mehr. Richtig. Okay, jetzt gehen wir schnell zurück. Dann ist zurückgehen, Bestel reden. Nicht ganz sicher, ob wir das jetzt brauchen oder nicht. Sprecht Bestel auf eure Belohnung an. Oh, da gibt es ein Book of Skill, das ist ja super. Das nehmen wir Fairgraves was a good man. Buch der Fertigkeit, jawohl. Danke. doch. Das ist doch geil. Und was will denn Nessa von uns? Tötet Merveil. Ah ja, genau, das ist wichtig, das solltet ihr jetzt alle haben. Merveil ist der Endboss vom ersten Akt. Sind wir jetzt da gerade. Warte, ich verkaufe da noch schnell meine Sachen, die ich gerade nicht mehr brauche. Ja. Hello. Take care. Muss da schnell das Zeug in die Kiste schmeißen. Und das Buch der Fertigkeit, wie lese ich das schon wieder? Rechtsklick machen, dann bekommst du eine neue Fertigkeit. Gut, und dann kann ich die ja wieder weitermachen. Starker Arm, geil. Machen wir. Und, oh, was ist dieses gewesen schon wieder? Noch einmal nachschauen. T, t, t. Ah, ich muss bis da rauf. Genau. So haben wir das wollen. Siren's Cove belongs to me. Piety's raised So, jetzt bin ich ein richtig gescheiter Kerl geworden. Hey, fast auf 40 bin ich. Also, wer bereit ist, kann zum Mitkommen. Oh, warte, ich habe noch eine andere Waffe, die ich noch schnell will, mir holen. Weil jetzt habe ich doch da mein geiles Schwert. 11 bis 20, 6 bis 28. Ah. Mal, machen wir. Ich will das geile Schwert da und das. So, jetzt bin ich soweit. Ich bist komme wieder- einfach zu dir. Ja, Judy ist das Gate, oder? Wie? Ah, ja. Ja, wir müssen dort rundherum laufen zu mir. Hä? Aha. Ja, das ist echt ein blöder Gate. Du bist irgendwo da. Da bist du! Wir haben dich wieder gefunden. Yeah! Schau jetzt. Schau schnell. Das da, Game Rocker. Wirbelnde Klingen, Stufe 2. Genau. Wenn du das ist ein Movement Skill. Und den brauchst du nachher am Schluss wahrscheinlich auch. Aha. Kannst du nachher irgendwo mal in deine Rüstung reinknallen, dann kannst Moment, ihr seid da durchgelaufen. Da fetze dir doch. Und da ist irgendwie fertig. Ah nein, da geht's weiter. Wir suchen den Ausgang aus dieser Zone, das ist nicht. Nein, die habe ich wollen. Mist, gerade zu spät gekommen. Also, aber Skara, du bist schon, ich muss sagen, sehr schnell unterwegs. Also, ich habe nicht einmal Zeit, irgendwelche Kisten anzuschauen oder aufzutun. Du bist irgendwie schon. Also sonst sage ich, soll ich nicht vorausgehen. Nein, mal, du sollst schon vorausgehen. Das ist nicht das Thema. Du bist einfach wahnsinnig schnell. Ich bin nicht so schnell. Ich bin schon ziemlich ein alter Mann. Ich bin älter als du, oder? Ja, das hättest du jetzt nicht müssen sagen. Wahrscheinlich da. Naja. Einfach dahinter laufen. Cavern of Rat. Bei mir heisst es des Zorns. Oh, da hat's wieder Waypoint. Ping, des Zorns. Sprecht mit Nessa heisst es bei mir. Machen wir das noch nicht? Mal, geh mal mit der Nessa reden. Nein, bei mir steht das nicht. Also dann muss ich aber noch einmal zurück in die Stadt. Ja, machen wir schnell. Stimmt, bei mir steht da etwas von. Oh, und jetzt? Oh, leckst du mir? Da komme ich. Toxic Ah, Rain, ich hab mich Skill. Ich habe da mega viel zerschlagener Spektakel. Ah, Scheiße, bis ich jetzt hier den richtig ausgesucht habe, das dauert Ewigkeiten. Hey. Oh Mensch. Heisst einer geschmolzen oder irgendetwas? Höllenschlag, geladener Schlag, Rundumschlag, Zerschlag, Weiter. Spektralschildwurf, Kettenhaken. Okay, kannst irgendeinen Scheiß drauf, du brauchst keinen. Ja. Irgendeiner kann ich nehmen. Ist Scheiß drauf. Brauche keinen von denen. Tja, du hast noch eine Ahnung. Ich wollte jetzt noch schnell mit der Nessa reden, sorry. Weil ich habe da noch Zeugs skillen. Wo sind ihr? Noch nie. Ah, die sind immer noch auch noch in der Stadt. Oder was? Ich gehe wieder in die Cavern und ihr könnt nicht zu mir kommen. Wenn ihr parat seid. Ja, ich habe jetzt eben gedacht, wir könnten das noch schnell mit den Moves anschauen. Aber ist okay. Müssen wir nicht. Kettenhaken. Gib mir doch den. Ja. Einfach zu dir kommen. Juti, wo bist du? Bist du noch da? Also wenn der Judy auch noch ein bisschen länger hat, würde ich sonst mit dir schnell etwas anschauen, Gamerock. Weiss nicht, wo der Juti ist. Ja, schau mal. Okay. Also, Gamerock, geh mal zur Nessa. Ich bin bei der Nessa. Okay, und jetzt gehst du mal unten. Jetzt hast du doch oben zwei Tabs. Geh auf das zweite Tab. Also muss ich auf kaufen, meinst Ja, genau, Entschuldigung, ja. Und geh mal unten ein. Feuer Damage, wahrscheinlich. Feuer Abstand Damage. Du? Feuerschaden. Feuerabstand Schaden, ja genau. Und dann sagen wir mal die roten, wie die so heißen. Lavaschlag. Heiliges Flammentotem. Nein. Lavaschlag könnte es schon gut sein. Weiter. Was macht Lavaschlag? Ja, Stufe 5 hat schnell. Greift mit physischen 6% des physischen verursacht für den Basisschaden fügt 5 bis 8 Feuerschaden. Nein, sagen wir zuoberst oben. Ist Attack, Attacke, Projektil. Angriff, Projektil, Wirkungsbereich, Nahkampf, Schlag, Feuer. Und das ist wahrscheinlich genau der. Und jetzt, wenn der ganz irgendwo steht, Feuer 3, zusätzliche Projektile. Weiterung im blauen Text. Projektile verursachen 50% weniger Schaden. Ja, genau, das ist genau der. Den hast du nicht, gell? Nein. Also, den willst du. Das ist die beste Skill, die du hast. Kauf nochmal. Schon gekauft. Gut, zeigen wir ihn ganz schnell, nur dass wir sicher sind, dass es richtig ist. Ah, ich bin nicht bei dir, warte, ich komme. Aha, annehmen. Ja, genau der. Der gehört auf die rechte Maustaste bei dir. Der gehört bei mir auf die rechte Maustaste. Das ist der, den du grundsätzlich brauchst gegen Massen von Mobs. Also, aber warte schnell. Warte, jetzt, oder warte du noch schnell, bevor du anfängst reinzupflümmeln. Warte schnell, ich muss doch den jetzt irgendwie in eine Waffe tun in dem Fall. Nein, ist egal wo. Ist egal wo. Du hast ihn irgendwo her, wo es möglichst viele Links hat. In die Rüstung hier. Okay, der hat jetzt möglichst viel Link. Ja, der ist dreimal. Eins, zwei, also zwei. Es sind Ja, sehr drei schön. ineinander verbunden. Zwei verbunden. Okay. Und jetzt schaust du noch bei Nessa, ob es einen roten Skill gibt. Ah, warte, ich will schnell. Wo Multi-Strike heisst. Aber ich schaue schnell. Akt 4. Nein, da gibt's noch nicht. Okay. Jetzt versuchst du in die anderen zwei roten, also in die anderen zwei, was sie ja gerne für eine Farbe haben, versuchst Zeug reinzutun, wo Support, also Unterstützung wahrscheinlich auf Deutsch heisst. Unterstützt Fertigkeit verursacht Streuschaden. Ja, ganz so weit. Als extra Feuerschaden, das wäre auch nicht Extra Feuerschaden wäre zum Beispiel super. Und dann tust du nachher den Schlag noch verbessern, oder? Das ist. Schlecht. Aber was meinst du damit? Der gehört bei mir jetzt auf die rechte Maustaste. Das ist dein Hauptschlag. Also du hast ihn dort her, den brauchst du am meisten. Von allen Skills. Von allem, was du kannst machen. Aber warte schnell, ich habe jetzt den Stein in die Rüstung reingetan. Das ist egal. Es ist egal, wo der Stein ist. Du kannst ihn trotzdem brauchen. Der muss nicht auf einer Waffe sein oder so irgendetwas. Aber wie brauche ich ihn denn? Ah, Lavaschlag. Ja, ist gut, jetzt habe ich es gesehen. Ich Genau, habe es mir zuweisest, genau. Okay. Und welchen habe ich jetzt denn da nicht? Einer fehlt mir jetzt. Wieso habe ich den Standardschlag da? Ancestral Call. Das ist die Frage, wie heisst der? Hast du drei rote dort? Wo meinst Auf der Rüstung. du? Ja. In meinem grässlichen Überwurf. Okay, sehr gut. Los jetzt, dann gehst du jetzt nochmal zur Nestra. Nessa. Ach, darf ich noch schnell? Ah, okay, nein, ist gut. Ja, mal, ich komme. Also, noch einmal zu Nessa.